Sie können also doch noch jubeln. Der THW Kiel hat im letzten Heimspiel die Schale in Empfang genommen. Der 18. Titel der Vereinsgeschichte, die Belohnung für eine wieder einmal überragende Saison, die mit dem Double aus Meisterschaft und Pokal geendet hat. Auch wenn die Feierlichkeiten in der Sparkassen-Arena keine Grenzen kannten, der ganz große Wurf zum Trippel blieb den Zebras in dieser Spielzeit verwehrt. Der Frust über die Niederlage beim Champions League Final Four entlud sich auf Liga-Gegner Wetzlar. Die bedauernswerten Hessen wurden vom THW Express zu Beginn förmlich überrollt. Dominik Klein trifft von außen zum 9 zu 1. Da geriet sogar das Maskottchen aus dem Häuschen. Die Zuschauer huldigen den Double-Sieger auf ihre Weise. In Hälfte 2 brachte Christian Rompf die Gäste zwar bis auf einen Treffer heran. Der Stimmung auf den Rängen konnte das jedoch nichts anhaben. Am Ende hieß es 37 zu 31 für die Zebras. Der Rest war Jubel pur. Und eine kleine Portion Wehmut. Mit Markus Alm, Thierry Omelie, Momir Ilic und Daniel Narciss verabschiedeten die Kieler gleich vier ihrer Leistungsträger. Die Mannschaft steht jetzt vor einem Neuaufbau. Ob der THW jedoch auch im nächsten Jahr Titel feiern darf, steht noch in den Sternen.